Für die heutige Challenge habe ich den Sven und den Büssi ins Landesmuseum gestellt und die beiden gebeten, eine Begleitperson mitzubringen. Ich habe meinen Schatz mitgenommen, weil ich gedacht habe, wir sind ein gutes Team und jetzt versuchen wir hier das Beste zu geben. Bei dieser Herausforderung, ich habe ja zuerst gemeint, wir sollen jassen. Wir haben schon fleissig geübt. Aber nein, wir haben, glaube ich, eine andere Herausforderung. Ja, weißt du, ohne Ton? Michael Schweizer, Comedy Mo, wir haben zusammen unseren Comedy-Podcast. Wir kennen das Spiel aus der Sendung Game of Switzerland. Und rechts, rechts, rechts. Fahren, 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 fahren. Ihr spielt als Zweierteam und wie ihr seht, hat einer die Augen verbunden und der andere gibt Anweisungen. Also, machst du die Augen zu oder ich? Das sehen wir dann. Nach rechts, genau. Aber jetzt mehr nach links. Jetzt von der Größe her hätte ich gesagt, macht es Sinn, dass du eigentlich führst. Ja, oder? Ja, das stimmt. Ja. Und von der Intelligenz her auch. Auch von der Schönheit her macht es Sinn. Also eigentlich könntest du es auch allein machen. Eigentlich ja. Nein, weil wenn ihr jetzt Kreuz briert, dann gibt es einen Warnton und ihr müsst ein Stück zurück. Stopp! Wer zuerst das ganze Kreuz durchgemacht hat, gewinnt die Challenge. Einfach, oder? Jawohl! Bist du vorbereitet? Ich bin vorbereitet, ich bin nicht nervös. Ich meine, es geht gegen den Sven Epiney, oder? Der hat jetzt nicht so viel Fernseherfahrung. Ich glaube, den hauen wir weg. Ja. Sie dürfen noch ein bisschen üben, nachher gilt es den Ernst. Jetzt, okay. Und runter. Es ist cool, es ist ein Spiel. Wir haben diese Challenge noch gern und ich glaube, das muss man ein bisschen mit Augenzwinkern nehmen. Wir probieren aber das Beste zu geben. Also, Wie immer. gegen Büssi und den Michi wollen wir uns nicht lumpen. Der Sven hat seinen Schatz, den Michael Graber, als Teampartner dabei, der Büssi seinen Podcastpartner Michael Schweizer. Noch ein bisschen mehr. Drei. Und jetzt drehen. Zwei und drehen. Drehen, drehen. Stopp. Noch ein Ein bisschen drehen, zu dir, zu dir, zu dir, zu dir, zu noch ein dir, zu dir. drehen. Kannst du weiter drehen? Stopp. Über, links. Nicht führen. Büsser Schweizer hat briert. Also, als das erste Mal piepst hat, bin ich ehrlich gesagt ein bisschen hässlich geworden. Ich dachte, ich kann noch nicht schauen. Zurück an den Anfang für Büsser Schweizer und Epiney Graber kann sich damit einen grossen Vorsprung verschaffen. Zu dir, zurück, zurück zu dir, zurück zu dir, noch mehr zurück. Ja. Hey, du gehst zurück. Ja, also die Schwierigkeit ist wirklich eben rechts, links, führen, zurück und dann zu kippen. Erste Stopp. Stufe geschafft. Jetzt kippen. Kippen, Noch ein bisschen rauf. kippen, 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 bisschen rauf. kippen, kippen. Rauf, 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 rauf. Zurück zu Büsser Schweizer ist klar im Rückstand. rechts, ein bisschen rechts und jetzt Wir sind nicht schnell hinten gewesen. Wir sind schnell weit hinten gewesen. Ja, Epiney Graber ist jetzt in der Mitte vom Kreuz angekommen. Rechts über, zu mir. Ja, schon kippen. Führen und rauf. Zurück zu dir, zurück zu dir. Stopp, stopp. Noch ein bisschen ab, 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 Jawohl, ab, ab. perfekt. Und jetzt rechts über. Und drehen. Nein, stopp, das ist Kippen. Stopp. Nochmal zurück und noch ein bisschen ab. Stopp. Links, zu dir, Und nicht mehr zu retour. dir, zu dir, zu dir, ab, zu Und dir, zu dir, zu retour. dir. Stopp. Und noch 2 Zentimeter Und ab, drehen. ab, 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 ab. Gut, stopp, jetzt Ja, rechts über. perfekt. Noch ein drehen, noch ein drehen. Gut. Oh, eine Brierung bei Epiney Graber. Also wenn es am Schluss piepst, dann ist es ganz schwierig. Das heisst, zurück in die Mitte und Büssi Schweizer hat keinen vorbeiziehen. Führen, führen, führen. Retour laufen. Kippen, kippen, kippen. Und runter, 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 Gut, bisschen runter, runter. runter, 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 Bisschen runter, runter. runter, runter, runter. Jetzt rechts über, rechts über, rechts über, rechts über. Ja, Zwei, runter, bisschen runter, runter. Runter. Ein bisschen führen. Nur, Kippen. nein, nur rechts zu mir. Ja. Ich habe irgendwann aus dem Augenwinkel gesehen, jetzt überholen wir es. Und ich habe tatsächlich kurz überlegt, so für die Motivation vom Schweizer, soll ich es jetzt sagen? Ja. Oder soll ich jetzt einfach so tun, als wäre man immer noch hinten, dass er sich Mühe gibt? Aber ich habe gewusst, das macht er so oder so. Er ist ein Sportler, auch wenn man es nicht sieht. Und von dem her habe ich gewusst, ich kann es jetzt sagen. Habe ich dann auch gesagt, schau, jetzt sind wir vorne. Und er ist also, ab dort ist er eigentlich noch mehr gegangen. Ja. Und bringen sie den Vorsprung ins Ziel? Voll runter. Ja, bist voll gerade. Runter, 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 runter. Schneller, schneller. Jawohl. Stopp. Haben wir gewonnen? Nein, durch. Sie sind durch. Dort, wir haben ja noch das letzte Ding. Wer noch nicht genug hat von meinen Challenges mit der Schweizer Prominenz, da oben gibt es nochmal ein Video. Und wer ganz sicher nie mehr eins will verpassen, der klickt jetzt da unten auf die Glocke. Kostet nichts, bringt aber viel.